vielleicht von meiner Seite ein Kommentar jetzt aus Schlafmediziner. Ich glaube, wir Schlafmediziner weisen da schon drauf hin. Es ist nur folgendes Problem. Ich überblicke das so 25 Jahre, die ganze Schlafszene. Wir haben am Anfang ja die Situation gehabt, dass diese Schnarchprothesen ziemlich verteufelt gewesen sind, ne? Zu Unrecht. Das lag aber auch daran, weil sozusagen von der einen Medizinergruppe jedem Patienten eine Schnarchprothese verordnet wurde, wo wir auch wussten, dass noch in Wirklichkeit der Hals-Nasen-Ohrenarzt da jetzt ernsthaft operieren kann, sondern die brauchen CPAP. Und dann haben die Schlafmediziner immer gegen diese Schnarchprothesen gearbeitet und dann ist hat das dazu geführt, dass das dann aus dem Heilmittelkatalog gestrichen wurde. Genau, aber einen Takt kamen hier auf den Markt, die gezeigt haben, dass die Schnarchprothesen wirken, aber nicht, wie viele behauptet haben, bei jedem Schlafapnoe-Patienten, sondern nur bei einer kleinen Gruppe, nämlich denjenigen, die vor allen Dingen in der Regel der Patient bei uns gar keine Schnarchprothese braucht, beim Ausnahmefall. Ne? Und denken, die Studien, die gezeigt haben, dass es bei leichtgradiger Schlafapnoe eben wirkt. Also man muss auch so ein bisschen die Kassenentscheidungsmentalität da verstehen. Das ist überhaupt gar keine Kritik an den Krankenkassen. Die müssen sich an irgendwelche Heilmittelkataloge halten. Ne? Also letztendlich würde ich da jetzt nicht aufgeben. Nur die Selbsthilfegruppen, das muss ich wirklich jetzt als Schlafmediziner zurückweisen. Also wir Schlafmediziner kennen das sehr gut. Wir haben mit Herrn Randerer zusammen ein riesen Papier geschrieben vor 3 Jahren, wo wir alle Nicht-CPAP-Therapieverfahren aufgeführt haben. Und da steht in der Somnologie publiziert, dass die Unterkieferprozessionsschienen bei den Fällen, wo es geeignet ist, auch wirklich anzuwenden sind. Das Problem ist manchmal aus der Zahnmedizin, der Kieferorthopädie, dass dann sozusagen der Rundumschlag gemacht wird. Das ist genauso, wenn Sie Medikamente bei den Patienten geben, wo Sie von vornherein wissen, dass sie nicht wirken, dann haben Sie natürlich auch keinen Effekt und Sie haben eine negative Studie. Also man muss das sehr differenziert betrachten. Und ich glaube, der Hauptansprechpartner wäre eigentlich der niedergelassene Neurologe und Schlafmediziner, der jetzt einen leichten Schlafapnoe-Patienten hat und der den gar nicht ins Schlaflabor schicken will, sondern dann gleich eigentlich im Grunde zum Zahnarzt. Das wäre also der Ansprechpartner. Ich würde jetzt nicht so eine Paramedizin betreiben über die Schlafapnoe, Selbsthilfegruppen, sondern schon über die Standardthese funktioniert niemals. Und was machen die Zahnärzte da? Und das hat dazu geführt, zu dieser deletären Entwicklung, dass es aus dem Heilmittelkatalog gestrichen wurde. Nee, kann ich auch nachvollziehen, aber es ist nun mal einfach so, die Erfahrung, ich habe mich ja, gut, wie gesagt, ist jetzt auch 10 Jahre her, aber als ich mich vorgestellt habe in Hals-Nasen-Ohrenarztpraxen, in pulmologischen Praxen etc., ich bin noch nicht mal zu einem Infogespräch eingeladen worden. Gar nicht. Also ist direkt gesagt worden, da ist so ein Zahnarzt, der will da so eine Schiene machen. Das war der Tenor, ja. Das waren einfach meine Erfahrungen. Wie gesagt, ganz richtig, es gibt andere Schlaflabore, anderes Verhalten, um Gottes Willen. Also ich bewerte auch nicht nur hier jetzt vor Ort den Stand in Wuppertal, sondern wenn ich mich allgemein ist das einfach in Deutschland so. Ich sage immer, wir sind hier eigentlich im Tal der Seligen. So, also, aber ich glaube, Zahnmediziner neigen auch dazu, natürlich zu sagen, dann können wir wieder bei allen was helfen. Das ist dann auch wieder falsch. Nein, also das muss absolut, so wie ich das jetzt gesagt habe. Ich glaube, das habe ich aber auch anfangs direkt klargestellt. Es müssen Grundvoraussetzungen da sein. Die Form der Schlafapnoe, der Schweregrad der Schlafapnoe muss natürlich diese Behandlung zulassen, die nicht so effektiv sein kann wie ein aktives Luftreinpusten. Das muss man ja einfach so platt mal sagen. Aber wo sie ihre Indikation hat, sollte sie auch angewendet werden. Und wie gesagt, ganz klar auch Einschränkungen, zahnmedizinische Einschränkungen. Ich kann einem Patienten mit Wackelzähnen oder mit sehr wenigen Zähnen, kann ich nicht so eine Schiene einsetzen, dann hat er die Zähne am nächsten Morgen so ungefähr in der Schiene hängen, wenn er die raus. Darf ich noch eine Ergänzung machen? Also wir haben ja das zweite Problem im Schlaflabor, wenn ein Patient dann in Frage kommt, Zusage bekommt. Die Patienten bekommen bei uns, wenn sie sich melden, eine Schlafapnoe-Behandlung zu bekommen sie innerhalb einer Woche den Termin zum Anpassen der provisorischen Schiene. Mit der sie dann möglichst schnell auch im Schlaflabor vorstellig werden soll. Denn diese Schiene war sich eingangs 36 Grad aufgeheizt, das heißt, durch das Tragen der Schiene leiert die auch relativ schnell aus. Also das können wir selbst nicht machen, ne? Also das ist dann schon Zahnarzt. Nee, da gibt es ja irgendeine, wo man so draufweisen kann und dann setzt das. Genau, das ist die Probespiele. Aber das ist trotzdem. Da müssen Sie selber, Sie können ja nicht den Zahnbestand, behaupte ich jetzt einfach beurteilen. Das ist schon eine Zahnarztsicherung.
Also er müsste dann wieder, vom Verfahren her können Sie nach einer Woche wieder zurückkommen ins Schlaflabor. Ne? Und da haben wir dann natürlich so unsere Terminprobleme. Ne? Ja, also, aber anders geht es nun mal nicht. Ja, also wir passen die Probeschiene, sich im Schlaflabor wieder einzufinden und die Wirkweise hoffentlich positiv bestätigen zu lassen. Wird das ambulante Gerät denn dann auch akzeptiert, also das Screening, was der Pneumologe gemacht hat? Ja, wird ambulant gemacht. Der muss also nein, das ambulante wirkt. Das heißt, Sie müssen eine irgendwie geartete, schlafbezogene Messung haben. Richtig. Und reicht dann für die Krankenkassen das Screening also diese ambulante Untersuchung beim Pneumologen. Das wäre nochmal wichtig zu betonen. Die kann ich prinzipiell